New York legalisiert Marihuana. Für den Freizeitgebrauch, für den Kleinanbau, für die Steuereinnahmen. Ein entsprechendes Gesetz soll in der kommenden Woche verabschiedet werden. Gouverneur Andrew Cuomo soll sein Einverständnis signalisiert haben. Der Entwurf sieht den kontrollierten Verkauf an Personen ab dem 21. Lebensjahr vor, sowie eine 13-prozentige Steuer auf Verkäufe im Einzelhandel. Der Erlös für den Bundesstaat dürfte in die Milliarden gehen. Von einem Teil der Einnahmen sollen Communities und Minderheiten profitieren, die bisher überproportional unter Antidrogenmaßnahmen gelitten haben. Schwarze und Hispanics werden deutlich häufiger wegen Marihuana-Delikten verhaftet als Weiße. New York wäre damit der 15. Bundesstaat der USA, der den Freizeitgebrauch der Droge erlaubt.